Oh, Alter, ey. Regte sich wieder auf. Wir gehen jetzt erstmal schön zu Caro und Bier trinken, ne, Dessert? Die meckert wenigstens nicht mit uns. Caro ist Janas Nachbarin und beste Freundin. Oh, hi, da bist du ja endlich. Ach, hör bloß auf, ey. Das hat ja ewig gedauert. Ja, ich hatte noch ein bisschen Ärger mit Thorsten. Ach, mal wieder das alte Lied. Ja, Haushalt. Aber heute ist er irgendwie, weiß ich nicht, ist er ein bisschen mehr sauer gewesen als sonst. Ja, aber du hast auch genug um die Ohren gehabt heute, oder? Ja, aber die Kinder kamen zum Beispiel auf die gute Idee, Fußball zu spielen in meinem Büro. Ja, was soll man machen, ne? Natürlich habe ich mich darüber aufgeregt. Ich hätte es auch wegräumen können, aber ich hatte in dem Moment auch keinen Nerv dazu, ne? Ja. Musste auch noch Armbrot machen und... Ach, und dann kommt er nach Hause, regt sich nur auf und eben hat er Wäsche zusammengelegt, anstatt sich mal auszuruhen. Ja. Er hat ja auch einen langen Tag. Ja, dann kann er doch mal ein bisschen chillen, oder nicht? Er hätte Kann halt man gerne, dann- dass du es aufgeräumt hast, bevor er nach Hause kommt. Ja, wann soll ich das denn machen? Jana ist eher der wildere Typ und bei ihr steht Ordnung nicht unbedingt an erster Stelle. Wenn sie jetzt am Putzen ist und sie kriegt eine WhatsApp, kommst du rüber zum Schnacken, die Kinder können spielen, dann ist sie auch nach 5 Minuten da. Also dann bleibt der Haushalt auch liegen und dann ist das abends halt noch so, wenn sie nach Hause kommt. Wie machst du denn das? Du hast 3 Kinder, ein Haus und bist selbstständig. Du hast sogar noch mehr zu tun als ich. Ja, aber ich stehe auch 3 Stunden früher auf als du. Ja, da So. geht's schon los. Ja. Soll ich jetzt 3 Stunden früher aufstehen oder was? Nee, aber in der Zeit, wo Kayla sich fertig macht für die Schule, bin ich halt schon am Aufräumen. Dann ist Kayla aus dem Haus, dann habe ich eine halbe Stunde, bevor JJ aufsteht. Da wird dann Betten gemacht, die Klamotten rausgelegt für die Lütten. Dann stehen die auf, gibt's Frühstück und alles ist fertig. Und du machst alles nebenbei, oder was? Ja, sozusagen. Ich war noch nie eine gute Hausfrau und ich hatte auch noch nie Lust, irgendwie großartig sauber zu machen und Schränke abzuputzen. Eigentlich seit 13 Jahren sind wir zusammen, hat er schon mehr gemacht als ich im Haushalt. So ist es auch heute wieder. Als Jana von ihrer Freundin kommt, wischt Thorsten noch den Flur. Was für ein Mistwetter. Ja, das ist ja toll, ey. Guck mal, wie das aussieht. Ich bin gerade fertig mit Wischen und dann rennst du hier mit dem Hund durch oder was? Du kannst glauben, der kriegt eine Hundehütte hier. Der kommt hier Der nicht mehr Hund rein. gehört zur Familie, so wie die Kinder auch. Ja, aber guck dir das mal an. Meinst du, ich wische hier 3-mal abends oder was? Wenn die nass vom Kindergarten kommen, kann ich auch nicht sagen, ihr bleibt draußen. Ja, dann kannst du das alleine machen. Hier ist ein Wischer, kannst durchwischen, meinetwegen 3-mal am Tag oder was, aber ich nicht mehr. Ey. Hier muss ich schon was ändern, weil irgendwann sagt der Körper ja auch, er kann nicht mehr. Ne? Also, dann ist vorbei. Ich gehe den ganzen Tag schwer arbeiten, alles, was ich anfasse, hat 50 Kilo. Und dann macht man nicht lange mit. Ne? Irgendwann, manchmal liege ich auch abends um 7:30 schon und dann schlafe ich ein. So, also habe ich auch ein paar Tage schon gehabt. Ne? Dann mache ich gar nichts mehr. Ne? Thorsten hat endgültig die Nase voll. Er will sich nicht jeden Abend wegen des Haushaltes streiten. Im Internet sucht er sich professionelle Hilfe. Von all dem weiß Jana noch nichts. Also ich habe gerade ja mal ein bisschen recherchiert und so nach Putzfee, Putzcoach geguckt. Und also ich glaube mal, das hilft uns was, dass uns mal einer zeigt, ein bisschen System reinbringt, wie man was macht, wie man was putzen kann und so. Und ich glaube mal, das hilft uns schon weiter. Ja, schönen guten Tag, Thorsten Klappert hier. Ich habe gerade ein bisschen im Internet recherchiert und habe da Ihren Namen gefunden unter Putzcoach und wollte Sie fragen, ob Sie mir einfach mal helfen können. Ich habe da so ein kleines Problem zu Hause mit der Sauberkeit und mit der Ordnung. Ja, und da wollte ich Sie fragen, ob Sie mir da helfen können. Wie wollen wir es handhaben? Soll ich zu Ihnen kommen und schaue mir das vor Ort mal an und wir legen sofort los mit Tipps und Tricks? Ja, das wäre nicht schlecht, wenn Sie zu mir kommen. Ja, dann sehen wir uns am Wochenende schon. Alles klar. Dankeschön. Okay, bis dann. Tschüss. Bis dann, tschüss. Also ich wünsche mir, dass die Putzfee eben Jana vielleicht auch ein System beibringt, dass sie Arbeit, Kinder, Haushalt eben unter einen Hut bringt. Dass sie ihr vielleicht zeigt, ein paar Tricks oder Tipps gibt, wie man denn die Wäsche und den Fußboden und die Arbeit eben unter einen Hut bringt. Aber wie wird Jana auf die unerwartete Hilfe reagieren? Am nächsten Morgen kommt Putzfee Beatrix Michels zu Familie Klappert. Die 54-Jährige ist eine absolute Expertin in Sachen Haushaltsführung. Seit 20 Jahren gibt sie Haushaltsseminare und coacht Familien, die die gleichen Probleme wie die Klapperts haben.
Ich glaube, dass hier tatsächlich viele Dinge zusammenkommen. Zum einen natürlich der Aufwand mit den Kindern. Es sind Zwillinge im Haus, da ist natürlich immer noch mal viel mehr zu tun. Ich habe gehört, es gibt ein Haustier, es gibt einen Hund. Dann noch die Berufstätigkeit. Ich glaube, da kommen ganz, ganz viele Dinge zusammen. Und ich weiß auch nicht so ganz, ich glaube, Jana hat auch nicht große Lust zu putzen. Beatrix soll Jana zeigen, wie man einen Haushalt schmeißt. Doch Jana weiß von nichts. Wie wird sie auf diese Überraschung reagieren? Hallo, Hallo? Beatrix Michels. Ich wurde gerufen. Ja, von mir aber nicht. Mit einem Putzeimer oder was? Genau. Ich glaube, der Thorsten hat mich gerufen. Ich glaube, Tag. Thorsten. Oh, hallo Bea. Hallo, hi, Die schön. kennst du näher. Ja, ich komme einfach mal rein, oder? Komm mal rein. Was soll das denn? Das ist die Bea, das ist die Putzfee. Die Hallo soll- erstmal. Tag. Das ist Jana. Ach, genau. Ich bin unter anderem als Putzfee hier, ja. Eine Putzfee. Ja. Hast du eine Macke? Bea soll uns mal ein bisschen zeigen, wie das so alles gemacht wird und uns ein paar Tipps geben und Tricks, so wie man den Haushalt so mal geregelt kriegt. So. Ein kleines System vielleicht reinbringen. Ich glaube, Takt. Ja, heute Morgen habe ich erstmal die Tür aufgemacht. Da steht da eine Frau mit einem Putzeimer in der Hand und wischt mal. Ich habe gedacht, ich guck nicht richtig. Ne? Ich habe gedacht, die hat sich in der Tür vertan oder was. Und dann sagt sie zu mir, Thorsten hat sie gerufen. Ich sage, ist sie bescheuert oder was? Und dann kam Thorsten und freut sich tierisch, dass da so eine Frau mit einem Putzellappen steht. Also hier, wisch mal auf uns bei Eimer. Ich würde einfach gerne unterstützen. Ja, das hört sich doch gut an, oder nicht? Nee, ich will keine Fremde hier haben, die putzt. Ja, aber selber kriegst du es ja nicht hin. Und sie kann uns ja mal ein paar Tipps wie es geben. geht. Nein, das möchte ich nicht. So, am besten wir fangen jetzt gleich an. Wir haben ja viel zu tun, ne? Nee, hallo? Nein, will ich nicht. Warum denn? Wenn man mich überrumpelt, hättest du mich auch mal fragen können. Wir Nein. machen jetzt einfach, oder? Nein, raus. Ich will das nicht. Bitte. Du hättest mit mir darüber sprechen können. Und jetzt? Nee, raus. Raus. Da diskutiere ich gar nicht. Thorsten? Nein. Also ich rufe Bea extra an, dass du uns hilft. Jetzt schmeißt du sie raus, Ja. oder was? Und dann wollte er die reinlassen. Ne? Der hat mir nichts davon gesagt. Der hat die angerufen und hat gesagt, komm mal her und zeig mal meiner Frau, wie die putzen soll. Das ist noch nicht ganz dicht, oder was? Da erst mal rausgeschmissen. Wie peinlich ist das denn? Ja, wie peinlich ist das denn, dass du sie rufst, ohne mich zu fragen? Ja, wer soll das denn hier machen? Du machst es ja nicht. Tag. Mann, du. Also das war total ungewöhnlich. Das ist mir noch nie passiert, was da gerade war. Dann schmeißt die mich raus. Also das ist mir noch nie passiert, unverschämt. Mary Poppins oder was? Weiß ich auch nicht. Also sowas muss ich nicht haben. Die Wäschberge, das wird ja nicht weniger hier. Der Fußboden wird auch nicht sauber von alleine und sie schmeißt sie einfach raus. Das geht gar nicht. Also, weiß nicht, wie peinlich ist das denn? Ich bestelle eine und sie schmeißt sie einfach raus. Also so geht das nicht. Also ich brauche jetzt erstmal Zeit für mich. Ich hau ab jetzt. Also, nein. Aber ich glaube, der ist heute Abend wieder da. Der kriegt sich wieder ein bisschen. Weiß ich, vielleicht geht er in seine Werkstatt und dann kommt er wieder. Doch auch am späten Nachmittag ist Thorsten noch nicht wieder aufgetaucht. So langsam macht sich Jana Sorgen, ob sie zu uneinsichtig war. Geh ran. Thorsten geht nicht ans Telefon. Vielleicht hat Jana mit ihrem Rausschmiss den Bogen doch etwas überspannt. Eigentlich hatte Thorsten es ja nur gut gemeint. Auf dem Schreibtisch findet der Haushaltsmuffel die Telefonnummer von Putzcoach Beatrix. Jana nimmt all ihren Mut zusammen und ruft sie an. Beatrix Michels? Hier ist Jana Klappert. Die Frau, die Sie vorhin rausgeschmissen hat. Ach, hallo. Ja, ich wollte mal nachfragen, ob Sie zufällig noch mal vorbeikommen könnten. Das ist Ihr Ernst, das haben Sie sich gut überlegt. Ja, es tut mir leid. Ich habe jetzt ein bisschen nachgedacht und mein Mann ist noch nicht nach Hause gekommen. Der ist richtig sauer auf mich, glaube ich. Und dann versuchen wir es mal. Okay, den rausgeschmissen werde ich nicht so gerne. Aber wenn Sie jetzt sagen, Sie möchten, dass ich zurückkomme, das ist also Ihr Wunsch. Ja, ich möchte es. Gut. Dann würde ich sagen, komme ich morgen früh zu Ihnen. Okay, alles klar. Vielen Dank. Ja, bis morgen. Morgen. Tschüss. Gerade noch mal gut gegangen. Es ist mir sehr schwer gefallen, sie anzurufen, nachdem ich sie heute rausgeschmissen hatte. Und sie zu beten, wieder zurückzukommen und mir doch zu helfen. Aber dadurch, dass Thorsten jetzt noch nicht zu Hause ist, habe ich mir halt sehr viel Gedanken gemacht. Und ich hoffe, sie kann mir jetzt ein bisschen helfen. Und wenn Thorsten wiederkommt, dass er sieht, ich versuch's. Also ich mache es auf jeden Fall für ihn.
Thorsten lässt sich heute nicht mehr blicken. Am nächsten Morgen ist Putzcoach Beatrix wieder auf dem Weg zu Jana. Ob sich die beiden heute besser verstehen? Beatrix soll Jana endlich helfen, einen Ausweg aus dem Haushaltschaos zu finden. Hallo. Hallo, Kommen Sie Jana. rein. Guten Tag erstmal. Hallo. Heute nochmal vielleicht mit einem ganz anderen Anfang. Darf ich du sagen oder siezen wir uns? Wenn es leichter ist, lass uns gerne du sagen. Okay, alles klar. Ja? Gut. Gestern war ja nicht so ein ganz toller Anfang. Ich habe es aber auch gesehen, du warst sehr überrumpelt, oder? Ja, ich war sehr überrumpelt. Er hatte nichts davon gesagt und dann war ich ein bisschen angepisst. Hat man gemerkt, leid, ja. Aber ich würde sagen, wir fangen jetzt einfach heute bei Null an. Einverstanden? Okay. Aber vielleicht erzählst du mir einfach mal, was ist euer Grundproblem? Wo hakt es hier eigentlich bei euch? Eigentlich alles. Wo liegt's? Was Also das fehlt dir? Schlimmste ist halt die Wäsche und Kinderzimmer aufräumen. Und der Fußboden, der Hund macht halt alles dreckig. Okay, dann Ja. würde ich sagen, legen wir einfach los. Zeigst du gut. mir mal, wo eure Probleme liegen hier im Haushalt? Alles Dann klar. los. Ja, diese Haushaltscoach Beatrix oder Bea oder was ich, wie sie sich nennt, sie macht erstmal einen sehr sympathischen Eindruck. Also ich bin trotzdem noch immer skeptisch, ob das mit uns beiden was wird und ob sie mir helfen kann. Denn die beiden haben einiges vor sich. Die erste Baustelle, das Kinderzimmer. Spielzeug, Müll und Staub sind überall verteilt. Wann wurde hier das letzte Mal aufgeräumt? Wir haben vor 3 Tagen haben wir zuletzt versucht aufzuräumen. Es artet immer aus in noch mehr Chaos. Und dann habe ich auch keine Warum? Lust mehr. Weil die nicht hören und dann hängen sie mir an der Füße und dann wollen sie spielen. Und dann habe ich auch keine Lust mehr. Dann lassen wir es sein, dann gebe ich auf. Und das kennen die, dass du dann aufgibst? Ja, das wissen die ganz genau. Ja, da kann ich dir natürlich empfehlen, dass du, wenn du mit ihnen was ausmachst, dass du es durchsetzt. Ja. Und ganz toll ist eigentlich immer, wenn du sowas durchsetzen willst, dass du ihnen Anreize schaffst. Also was weiß ich, du könntest zum Beispiel sagen, hey, wir räumen hier die Ecke mal gemeinsam auf und dann machen wir uns hier eine Kissenecke und dann lesen wir gemeinsam. Ja. Das wäre zum Beispiel so ein Tipp, wo du sie mit einer schönen Belohnung, die für euch alle was bringt, dazu motivieren kannst, einfach aufzuräumen, dir zu helfen. Und dann sehe ich, das sind Regale, hier sind so Einzelteile, die hier rumliegen. Und das ist schon eine ganz tolle Idee, Ja. sehe ich gerade, mit diesen Kisten zu arbeiten. Gibt es da noch mehr hier? Im Regal. Okay, dann würde ich nämlich sagen, dass das für die so ein Ritual wird, dass sie so, wie sie es in ihrer Ordnung haben wollen, Ja. aber dass sie einmal am Tag in die Kisten einräumen. Wollen wir das mal versuchen? Ja, guck.